محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهو الحق من
ربهم وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد ما شاء الله محمد وآل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے کل جس نے ہمیں پھول سے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے سبتین کا نانا ہے زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام ان پہ جو ہے زمانے پہ سایہ کہ ان میں خدا نے ہے خود کو بسایا حسین و حسن ہو علی ہو کہ زہرا نبی کی طرح ہے گرانہ نبی کا زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم خدا جس سے دیکھے نبی وہ بصارت سنے جس سے خالق نبی وہ سماعت مشیت خدا کی نبی کی مشیت ارادہ خدا کا ارادہ نبی کا زمین نبی کی
زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ بندوں کو اپنے خدا سے ملا کر سلیقہ ہمیں بندگی کا دکھا کر جو تھے درمیان ان بتوں کو ہٹا کر خدا کا ہی سجدہ کرانا نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم. سلام ان پہ جو ہے زمانے پہ سایہ کہ ان میں خدا نے خود کو بسایا. حسین و حسن ہو علی ہو کہ زہرا نبی کی طرح ہے گرانہ نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. بر محمد وآل بیت محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ماشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا حبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا بالقاسم المحمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطاهرين المعصومين المكرمين ولعنة الله على دائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في محكمه الكتاب الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ein weiteres Salawat im Namen unseres Amir al-Mu'minin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ein weiteres und noch lauteres Salawat im Namen unseres Imam Muhammad al-Mahdi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ich habe wieder mal die Ehre, zu euch zu sprechen über ein besonderes Thema. Und vorerst erst einmal Assalamu alaikum an euch alle und herzlichen Glückwunsch. Assalam wa rahmatullah. Herzlichen Glückwunsch zu der Geburt des heiligen Propheten. So. Allah, also Gott sprach im Koran in Sura 21, Vers 107. Und wir, also O Prophet, und wir haben dich als eine Barmherzigkeit für die Welten gesandt. Gott hat viel hinabgesandt zu den Menschen. Der Regen ist auch eine Barmherzigkeit von Gott. Also Eisen wird ja auch im Koran erwähnt, dass es hinabgesandt wurde. Wenn man heutzutage in der Wissenschaft mal nachprüft und tut und macht und sieht, heißt es ja, dass Eisen aus dem Weltall auf diese Erde kam und so weiter und so fort. Also man sieht halt natürlich immer wieder, was Gott im Koran erwähnt und was in der Tatsache nachvollziehbar ist. Das ist ja auch eines der Wunder. So. Eine weitere Sache, die Gott
stets immer zu den Menschen gesandt hat, waren die Propheten. Die Glaubensprinzipien der Ja'faritischen Rechtsschule, also unsere Glaubensprinzipien der Schiiten, Ja'fari, ne? Die 5. Rechtsschule quasi, neben den anderen 4 Rechtsschulen, hat ja 5 Prinzipien, 5 Glaubensgrundlagen, ja, bekannt unter Usuluddin. Usuluddin, was beinhaltet es? 5 Punkte. Tawhid, ja, die Einheit Gottes. Adl, die Gerechtigkeit Gottes. Nubuwat, dass Gott, die Propheten, das Prophetentum eben, was Gott eingerichtet hat. Imamat, die Führerschaft nach dem letzten Propheten, 12 Imame. Und Ma'ad, die Wiederauferstehung am Tage des jüngsten Gerichts. Ja? Und hier ist es eben auch die Pflicht eines jeden Muslims, nicht nur diese zu kennen oder zu wissen, ja, Usuluddin, 5 Glaubensprinzipien, ja, Tawhid und so weiter und so fort. Ja, okay, alles klar, ich bin Muslim, Alhamdulillah. Darauf kommt es nicht an. Darauf kommt es ganz und gar nicht an. Die Usuluddin ist eine Glaubenssache. Dies beinhaltet Punkte in der Überzeugung, im Glauben. Wenn wir uns die Furuddin ansehen, beinhaltet es Praktiken, also wirklich was Praktisches. Das Gebet, Fasten, Hajj und so weiter. Da muss man was tun in dieser Religion. Aber das Usuluddin, das ist das Essentielle in dieser Religion. Das Glauben an den einen Gott. Das Glauben an seine Gerechtigkeit. Das Glauben an das Prophetentum. Das sind alles Glauben. Und hier ist es eben wichtig, dass man das, wie gesagt, nicht nur weiß und kennt, sondern dass man drüber nachdenkt. Denn es gibt eine Überlieferung, die besagt, 1 Stunde nachdenken ist besser als 70 Jahre beten. 1 Stunde nachdenken ist besser als 70 Jahre beten. Und das ist eine Grundlage dafür, dass wir uns über das Tawhid mal Gedanken machen, dass wir uns hinsetzen und denken, Tawhid, es gibt keinen Gott außer Gott. Wie kommt das? Warum? Weshalb? Über die Schöpfung nachdenken. 1 Stunde und ihr habt wahrlich eine gute Tat vollbracht, die ist unermesslich zum Zählen. Und worauf es dann eben hinausläuft in dem Glauben, ist die Erkenntnis. Denn der erste Schritt des Gottesdienstes, so heißt es, ist es, wenn man Gott erkannt hat. So fragt doch mal die Menschen, wer Gott erkannt hat, der wirklich inbrünstig überzeugt ist, dass es einen Gott gibt. Wer hat das schon tatsächlich aufrichtig? Wer kann das denn behaupten? Es ist keine einfache Sache, dass man sagt, wahrlich, ich habe ihn erkannt und ich bete ihn an, weil es gibt zum Beispiel eine Überlieferung von Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Er sprach, auch wenn Gott es nicht zur Pflicht gemacht hätte, ihn anzubeten. Und jetzt hört genau zu. So wahrlich hätte ich ihn angebetet, weil er der Anbetung würdig war. Der Anbetung würdig ist und immer bleibt. Das ist Amir al-Mu'minin als Beispiel. Auch wenn es nicht eine Pflicht gewesen wäre zu beten, er hätte es getan, weil Gott es würdig ist, weil er der Anbetung würdig ist. Das ist Erkenntnis und das ist Überzeugung. Auch wenn wir uns ansehen, unser Glaubensbekenntnis, Ashhadu an la ilaha illallah. Wir sagen nicht, wir glauben, dass es einen Gott gibt. Nein, das Ashhadu heißt, ich bezeuge, es gibt keinen Gott außer Gott. Und was kann man bezeugen? Was man erkannt hat, was man gesehen hat. So viel dazu. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aber um das nicht jetzt weiter auszuschweifen, gehen wir eher auf das Thema des Prophetentums ein. Weil natürlich Geburtstag unseres heiligen Propheten. Das Prophetentum ist nach Überlieferung eben besagt, dass ca. 124.000 Propheten hinabgesandt wurden. Zu den Menschen, ja, der erste war Nabiullah Adam a.s., ja, der Vater der Menschheit quasi. Zwischen ihnen, zwischen Hazrat Adam a.s. und dem letzten Propheten, sind 5 Ulul Azam
also die 5 gewaltigen Propheten, also die mit der gewaltigen Aufgabe. Diese sind Hazrat Nuh a.s., Hazrat Ibrahim a.s., Hazrat Musa a.s., Hazrat Isa a.s. und Hazrat Muhammad al-Mustafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Diese 5 Gesandten haben etwas mitgebracht von Gott. Und zwar eine göttliche Gesetzgebung und ein Buch. Ja, für die Menschheit. Darauf kommt es auch an. Es wurden viele Propheten zu den Menschen gesandt. Für eine bestimmte Stadt, für ein bestimmtes Volk, für ein bestimmtes Dorf. Ja, immer wieder. Wir sehen uns an, Hazrat Lut a.s. Für wen wurde er hinabgesandt von Gott? Für Sodom. Was ist aus Sodom geworden? Sie haben nicht auf Hazrat Lut gehört. Die Stadt ist in Asche. Zerfallen. Ja, vom Himmel sind Feuerbälle hinabgefallen. Als Beispiel. Nur für die Stadt Sodom. Ja, als Beispiel. Aber die 5, die ich erwähnt habe, waren für die Menschheit. Die haben jeweils ein Buch mitgebracht. Und der letzte von ihnen ist unser Prophet, der den Koran mitgebracht hat und viele, viele Wunder. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ich werde euch heute ein bisschen dazu nötigen, viele Salawats aufzusagen, weil natürlich zu diesem schönen Anlass, ja, unser Prophet, er ist das Siegel des Prophetentums. Er ist die Krönung der Schöpfung. Er ist der Beste unter den Propheten, er ist der Beste unter der Schöpfung. Und er ist die Barmherzigkeit Gottes. Das ist, was der Vers im Koran sagt. Und wahrlich, ich habe dich hinabgesandt als eine Barmherzigkeit für die Welten. Warum Welten? Es gibt viele Welten. Warum? Inwiefern? Die Welten der Djinns und der Menschen. Die Djinns haben ja auch einen Glauben, die haben auch Propheten, an die sie festhalten und so weiter. Da gibt es Christen, Juden und so weiter. Und der Prophet Muhammad wurde für alle hinabgesandt. Für die Menschen, für die Djinns, für alle. Und er war der Beste in der Gottesanbetung. Wie können wir das behaupten? Es gibt eine Überlieferung, die besagt, dass es 73 Erkenntnisstufen gibt. 73 Erkenntnisstufen. Wer kann von sich behaupten, dass er überhaupt nur eine Erkenntnisstufe erreicht hat? Oder 2 oder 3, außer den Propheten natürlich und den Imamen. Aber es wird überliefert, dass die Ahl al-Bayt, 72 Erkenntnisstufen erreicht haben. 72. Die haben Gott so sehr erkannt, so sehr, dass sie die 72. Erkenntnisstufe erreicht haben. Die 73. beinhaltet Gott, das Wesen Gottes. Das kann niemand erreichen, weil das Gott beinhaltet. Dieses Attribut hat nur Gott selber, diese Erkenntnisstufe. Aber die 72. da erstmal hinzukommen. Und wahrlich, wenn der heilige Prophet aufgrund dieser Erkenntnisstufe, die er Gott erkannt hat, ja, etwas gewollt hätte, wäre das passiert. Jesus, also der Isa a.s. hatte so eine Erkenntnisstufe, dass er über das Wasser laufen konnte. Das kam aufgrund seiner Erkenntnisstufe. Und der heilige Prophet sprach, wenn er eine höhere Erkenntnisstufe gehabt hätte, wäre er in der Luft gelaufen. Und der heilige Prophet hat nur die 72. Erkenntnisstufe. Er ist die Krönung der Schöpfung, der liebste Diener unter den Menschen bei Gott, unter den Menschen und den Djinns. Der heilige Prophet ist am 17. Rabiul Awwal nach schiitischer Überlieferung quasi geboren. Das war jetzt gestern, wir feiern es heute. Mutter ist Sayyida Amina bint Wahab a.s. Vater Abdullah ibn Abdul Muttalib. Als der heilige Prophet Muhammad zur Welt kam, war ein Halbwaise, weil Abdullah schon verstorben war. Er ist auf eine Handelsreise gegangen. Er hatte sich so sehr gesehnt nach seinem kleinen Sohn, dass er ihn sieht. Aber leider hatte er schon auf dieser Reise diese Welt verlassen und zu dem Schöpfer zurückgekehrt. Und allein die Geburt vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war schon mit vielen Wundern begleitet. Ja? Während der Schwangerschaft von Sayyida Amina a.s. hat man ihr die Schwangerschaft nie angesehen. Man hat es ihr nicht angesehen. Sie hatte nie diese Beschwerden, die eine Frau normalerweise während einer Schwangerschaft hatte, gehabt. Alles gut quasi.
Und als der heilige Prophet Muhammad sallallahu geboren wurde, sind viele Wunder geschehen. Ja? Bei der Geburt sind die Götzen bei der Kaaba alle umgefallen aufs Gesicht. So sehr auch die Menschen versucht haben, es wird überliefert, es ist in den Geschichtsbüchern niedergeschrieben, sie haben versucht es aufzustellen, es ist niedergefallen, aufzustellen, niedergefallen. Die konnten nicht stehen, weil der heilige Prophet geboren wurde. Das Feuer in Persien, das 1000 Jahre lang brannte und diese Menschen anbeteten, ja, weil die Menschen in Persien waren diese Feueranbeter, erlosch. Es sind neue Sterne am Himmel erschienen. Als der heilige Prophet geboren wurde, warf er sich nieder und sprach Allahu Akbar, La ilaha illallah, anna Rasulullah. Das sprach der heilige Prophet, als er geboren wurde. Ein Baby. Das ist ein weiteres Wunder. Von Muhammad wa ali Muhammad sallallahu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Eine weitere bekannte Überlieferung ist, dass der heilige Prophet schon beschnitten zur Welt kam. Ja, das ist ja auch so eine Besonderheit. Und im Bereich Mekka und Medina kursierten viele Prophezeiungen, Überbleibsel von Hazrat Isa und Hazrat Musa von den Christen und Juden, dass eines Tages in diesem Bereich der Al-Ahmad erscheinen wird. Deswegen sind auch die Christen und Juden nach Mekka und Medina gezogen. Sie haben immer wieder unter den Arabern erzählt, ja, unter euch wird ein Prophet wiedergeboren. Ein Prophet geboren, er wird der Letzte unter den Propheten sein. Das war eben diese Prophezeiung, die eben auch bestand und deswegen auch viele dahin zogen. Und die Menschen von Medina waren dadurch auch vorbereitet. Die Juden selber haben stets immer damit angegeben, unter euch wird ein Prophet zur Welt kommen, den wir dann anerkennen. Was ist zum Schluss passiert? Diese Menschen, die erst sich darauf gefreut haben, dass der Prophet erscheinen wird, haben sich abgewendet. Und die anderen Menschen, die normalen Araber, haben sich dem heiligen Propheten zugewandt. Es waren ja die Menschen von Medina, die den heiligen Propheten in der Anfangszeit unterstützt haben. Über die Charaktereigenschaften des heiligen Propheten. Viele Überlieferungen. Die Menschen in Mekka waren ja zu der Zeit, bis auch der heilige Prophet wirklich offiziell der Prophet sich dann verkündet hatte, Götzendiener in der Überzahl. Sie haben da Allat, Al-Uzza, Hubal und so weiter angebetet. Das waren die Götzen, die Statuen, die da in der Kaaba standen, und es wird überliefert, dass 365 Statuen dort rumstanden. Für jeden Tag ein Götze. Die Menschen haben sie angebetet. Ja? Und der heilige Prophet war natürlich von Anfang an ein Monotheist, genauso wie die Familie, die Hanafs, von Hazrat Ibrahim a.s. beibehalten. Und die Charaktereigenschaften, er bekam den Beinamen Al-Amin von seinen Mitmenschen, der Vertrauenswürdige. Warum? Weil er von klein auf nie gelogen hat. Er hat immer die Wahrheit gesagt. Er war immer von heiterer Stimmung, zuvorkommend, freundlich. Die Menschen haben das wertgeschätzt, die haben ihn gemocht. Als die Menschen dann, als Beispiel, die Menschen sind auf eine Handelsreise gegangen, sie haben all ihr Hab und Gut dem heiligen Propheten anvertraut, weil sie wussten, dass sie das genauso wie die das abgegeben haben, zurückbekommen. Weil es seine Eigenschaften waren. Das sind die Eigenschaften der Propheten, die Aufrichtigkeit, von klein auf, ohne Ausnahme. Mit 40 Jahren wurde er, war die Ma'aba, die offizielle Ernennung zum Propheten, wo er dann der Menschheit verkündet hat, ich bin der Gesandte Gottes und ich habe euch etwas mitgebracht, den Koran, der nach und nach hinabgesandt wurde. Wo hat der heilige Prophet als erstes angefangen, die Menschen einzuladen? Es war in seiner Familie. Er hat die Bani Abdul Muttalib eingeladen und hat diese Ansprache gehalten. Oh, Gott hat mich gesandt, um euch zum Islam, zum wahren Glauben einzuladen. Tut nicht das, was eure Vorväter getan haben. Es gibt nur einen Gott. Kein Gott außer ihm ist anbetungswürdig. Was taten die Menschen? Die haben sich lustig über ihn gemacht. Wer war der Einzige, der ihm immer Rückhalt gegeben hat? Das waren Abu Talib und Imam Ali a.s. Dreimal hat er gefragt unter der Familienangehörigen, wer von euch will mich unterstützen, auf dass er mein Bruder wird und mein Nachfolger, wenn ich nicht mehr bin. Und dreimal war es Imam Ali a.s., obwohl er noch ein Kind war. So war das.
Und er merkte, er wird nicht weiterkommen in Mekka und dann ging er nach Taif. Und verflucht sind die Menschen von Taif. Was haben sie den heiligen Propheten angetan? Er ging dahin, um die Menschen zum Islam einzuladen, weil er merkte, in Mekka wird er nicht besonders erfolgreich sein, weil die Menschen stursinnig sind. Die Araber waren es zu der Zeit. Sie hatten keine besonderen Eigenschaften, sie waren die verdorbenste Gesellschaft ihrer Zeit. Sie haben ihre Töchter lebendig begraben, haben Götzen angebetet. Es war für sie eine Ehre, wenn sie Menschen umgebracht haben. Frauen waren keine Menschen für sie, sondern Gut, das vererbt wurde vom Vater zum Sohn. Der Sohn hat seine Mutter geerbt. Das waren die Zeiten. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Und der heilige Prophet Muhammad hat versucht, eben diese Verdorbenheit auszulöschen. Er merkte, in Mekka war er nicht besonders erfolgreich, weil die ja die Großen der Araber waren. Die waren ja die Statthalter von Mekka, wo die Kaaba sich befand. Er ging nach Taif und hat dort die Menschen zum Islam eingeladen. Und sie waren noch viel schlimmer. Er hat angefangen, die Menschen zum Islam einzuladen. Was taten die Menschen? Sie haben ihre Kinder und Jugendlichen dazu angestachelt, den heiligen Propheten zu verspotten. Sie fingen an, den heiligen Propheten mit Steinen zu bewerfen. Und sie taten es und taten es. Und es wird überliefert, dass der heilige Prophet vom Kopf bis zu dem Zeh geblutet hat. Und dann kam der Erzengel Gabriel zum heiligen Propheten und sprach: Ja, Rasulullah, Gott hat mich zu dir hinabgesandt, so befiehl mir, dass ich dieses Volk von Taif zerstöre, auf dass sie nicht mehr bestehen. Und was sprach der heilige Prophet? Was sprach er? Er sprach: Nein, o Gabriel, ich bete zu Gott, dass diese Menschen recht geleitet werden. Das ist der heilige Prophet. Die Menschen, die ihn verspotten, die ihn verletzen, und er betet, dass die recht geleitet werden. Und nicht, dass die zerstört werden, wie zum Beispiel das Volk von Sodom. Das ist der heilige Prophet. Das sind diese wunderbaren Charaktereigenschaften. Weitere Wunder sind, man könnte ewig darüber erzählen. Ein Wunder ist, das ich immer wieder gerne erwähne, ist die Mondspaltung. Dass er mit dem Finger auf den Mond gezeigt hat, für die Menschen, auf dass sie recht geleitet werden. Und der Mond sich in zwei Teile spaltete. Das ist im Koran überliefert, im Wort Gottes. Surah 54 von 1 bis 3. Die Stunde ist nahe gekommen und der Mond hat sich gespalten. Doch wenn sie ein Zeichen sehen, wenden sie sich ab und sagen: Dies ist ein ewiges Zauberwerk. Und sie leugnen und folgen ihren Gelüsten. Doch alles steht endgültig fest. Der heilige Prophet hat für die Menschen den Mond gespalten, auf dass sie recht geleitet werden. Und was taten sie? Sie haben ihn verspottet und A'udhu Billah als Lügner hingestellt. Dass ein Zauberer wäre, A'udhu Billah. Aber der heilige Prophet hat immer weiter versucht, die Menschen recht zu leiten. Und dies ist auch unsere Pflicht, weil wir sehen, der heilige Prophet hat immer es ist keine Zweifel daran, er hat sich immer so verhalten, wie es zu verhalten war. Er war der heilige Prophet, er war der Beste unter den Menschen. Er hatte nie sich beklagt über die ganzen Repressalien, die er hatte. Und es wird auch gesagt, dass er der Prophet ist, der am meisten gelitten hat unter den Propheten. Ihm war es am schwersten, die Religion zu verkünden. Aber er war schließlich erfolgreich. Und es obliegt uns als Muslime dann auch so zu handeln. Diese Fußstapfen versuchen nachzugehen. Wenn wir sagen, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wir bezeugen etwas.